Dem Fall, wenn die Videosequenz fertig ist, reden wir. Ja, genau. Ja gut, wir können sich gleich, weißt du, so, wow, irgendwie so, das ist egal, aber naja, wenn wir es jetzt nicht übertreiben. Easy, easy. So gut, ich sehe schon. Ich weiß, das etwa raus muten. Wow! Ja, genau. Hast du gesehen? Wow, Explosionen, boom, boom. Nein. Nein, Schrank ist aufgegangen. Ja, aha, das Krass, ist ey. gemein. Voll. Oh, drinnen. Ah. Alle miteinander! Hallo! Wir sind Also. also im Fight. Ja, voll. Wir haben uns gerufen und gesagt, hey Jungs, wir brauchen dich. Ja, genau. Und Und wir haben gesagt, ja, wir haben Zeit. Ja, easy, wir haben sonst nichts Gescheiteres zu tun. Nimmst du dich? Ich würde sagen, ich. Wow, du hast ihn ins Bein gekickt. Keine Ahnung, was ich gemacht habe. Also, ich mache davor etwas Komisches. Auf jeden Fall jetzt Heute ist Teil 2. Ja, Sniper Elite 3. Gaberun Und wir ist, glaube ich, die Mission oder Gaberun so. und wir machen immer noch Coop Missions. Was machst du? Das ist Ah, cool. das ist Nicht, Motor. das ist von allein. Motor. Also weißt du, ich tu mal ein bisschen markieren mit B. Glas, ja. Ja, also eben, wir haben, ich weiss, falls ihr es noch nicht gemerkt habt, wir haben jetzt vor, eine Serie draus zu machen, weil irgendwie macht es Spass, Hast du dass, einen markiert? Ja, ich auch. Macht es Spass, die Mission eben Coop durchzuziehen und dann, ah, da ist noch mal einer. Wir könnten das von oben her einen nach dem anderen ausschalten. Ja, eigentlich schon, aber ich weiss nicht, wie schlau das ist. Ja, weil du siehst oben rechts das Ding. Oh, dort ist noch einer. Wo zeigt, weißt du, wo es gerade laut ist. Laut ist, laut ist, laut, laut. Aha, du meinst wegen dem, ja. Das ist da oben in der Mitte jetzt. Da können wir schießen. Ah, so Oder? ist das gedacht gewesen. Das ist noch geil. Ah, das ist nicht krass. Nein, ich habe es nicht gecheckt. Ich habe das eben vorher gesehen, aber ich habe es nicht Aber das können Problem ist, verorten, ist was das so ist. laut, dass es dir da unten Oh shit, ich Oh habe nein! geschossen, falscher Knopf gewesen. Nein! Nein! Okay, gut, jetzt ist klar. Wow! Können wir das skippen? Ja, können. Skip. Kannst du auch skippen? Nein. Mit Space. Jetzt. Ja, voll. So, Bist du auch diesmal bin da? ich. Okay, also du bist dran. Du musst jetzt schauen, was er macht. That's loud enough to cover my rifle fire. Sieh. Ah, ja, es Voll ist ins mega Bein komisch eigentlich. Ja. Ah, darum hast du gesagt, weil vorher ist gestanden, wenn das Symbol siehst, nachher ist es laut. Naja, This is a good Genau, und place da to use gehört my der Schuss. binoculars. Also. Also ich Also, kann mal anfangen ja. markieren. Ja, bin dabei. Ah, dort oben ist auch noch einer. Ja, der habe ich aber vorher markiert gehabt. Da unten ist einer. Auf der rechten Seite habe ich irgendwo auch noch einen gesehen, Leute, vorher. Im Zelt drin ist auch noch einer. Ja, dort sehe ich noch einen. Ist drinnen einer. Die bleiben markiert, oder? Ja. Ja. Dort ist auch noch einer. Schau mal auf die linke Seite, wenn ich noch etwas gesehen. Es sind recht viele, hey. Ja. Aber die sind, also, wie soll ich sagen, gut auseinander. Dass man sich haben schießen. Ja, warte mal, da hinten muss ich noch. Was ist mit dem Lastwagen? Oh, ja, Oh, hab da ich ist auch gerade noch auch etwas, entdeckt. ja. Da können wir da mit H. Ah, den Lastwagen können wir kaputt schießen. Ja, dort, wo es rot leuchtet. Okay, aber das machen wir noch nicht, oder? Nein. Kann ich da irgendwie. Ah, warte, B. Kann ich das irgendwie markieren? Warte mal. Ah! Schaffe ich es jetzt? So. Ah doch, ich kann auch markieren. Okay. Sieht bis jetzt gut aus. Ja, ich würde sagen, Ja, soll ich mir noch eine bessere Position suchen? Ich glaube nicht wirklich. Warte, ich probiere jetzt mal den da unten zu killen mit dem Ton, weißt du, wo kommt. Okay. Mal schauen, ob der jemand das merkt. Ich mache auch gleich einen. E. Wow, hast du es geschossen? Ja, also ich habe vorher geschossen. Okay, es hat keiner gemerkt, also funktioniert. Ja. Ja gut, dann haben wir, ist dort hinten noch einer? Nein, das ist etwas anderes. Der in der Hütte dort, den haben wir noch nicht, weil ich habe das Gefühl, er ist nicht alleine drin. Ja, das ist unser Ziel heute. Nein, Kill. links davon. Die Aha, Markierung links davon in der Hütte. Aha. Ja. Ja, voll. Ja, ich tue den auf dem Dings, auf dem Häuschen oben. Ja, das wäre gut. Aber warte noch, weil der andere schaut in die Richtung. Der. Ah nein! Oh nein. Weißt du, der Nein, auf dem jetzt schaut er in Aussichtspunkt? die Richtung, jetzt musst du aufpassen. Oder so, ja. Ja, als ich gerade geschossen habe, ich gedacht, das passt. Ja. Man könnte ja hier schön aufräumen. Ja, finde auch. Soll ich mal ein bisschen laufen? Ich kann mal ein bisschen laufen. Easy, dann bleibe ich noch da oben. Vielleicht ist da hinten nämlich noch irgendwie jemand. Schnell abchecken. Aber der Typ, der vor dem Töten ist, den könnten wir auch, weil der ist allein. Ausser der im Zelt drinnen sieht, hat vielleicht ein Fenster dort oder so. Ah, okay. Ich glaube zwar nicht im Fall. Ja, Muss dann mal kann man auch. Warte, ich kann es von hier gerade sehen, ob es ist oder nicht. Ich habe das Gefühl, wir haben noch nicht alle markiert. Ich habe eben auch so ein bisschen Befürchtung. Okay, Ich dem lauf da Zelt mal ein drinnen bisschen sieht das nicht. Nein, der ist da voll für sich gestellt. Der in der Hütte ist, glaube ich, nicht allein im Fall. Oder doch? Ja, es hat so ausgesehen, als würde mit irgendjemandem reden Aber oder so. es ist schwierig zu sagen. Ja. Aber weißt du, was ist jetzt das Problem? Jetzt haben wir keine Geräuschkulisse mehr. Kein Ton mehr, der tönt. Oh. Ich glaube, der ist ja doch schlauer, da oben zu bleiben. Ja, Also, dass ich zum Beispiel da oben bleibe und du machst ja, Nahkampf. voll. Ja, genau. Gehst du noch rauf? Ja, bin da oben. Okay, guck mal. Stimmt, ja. Das ist mir gar nicht auf Ah, den Sinn so gekommen, weil funktioniert das. Ja, du musst natürlich näher sein, damit sie nicht checken, dass von dort das Geräusch kommt. In dem Fall, ich könnte der. Warte schnell. Also ich könnte wahrscheinlich zu diesem anlaufen. Ey. Vielleicht sehe ich, wo du bist. Aber da ist doch noch einer gewesen, oder nicht? Oder hast du den gekillt rechts, wo gehockt ist? Ich glaube ja. Ja, ganz am Anfang. Aber ich sehe seine Leiche aber nicht. Aha, Oder verschwindet es? weiß ich nicht. Nein, Ich verschwindet nicht. schau mal dahinter, der beim Tür, beim unterhalb vom Aussichtspunkt. Turm. Der läuft jetzt in deine Richtung. Ja, ich weiß. Du den sonst mal, wenn du kannst. Easy, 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 easy. Beim nächsten Ton mache ich, wenn er sich nicht bewegt. Ja! Du mit E, Ja, aber ich muss ja trotzdem. Ups! Zu hoch. Es ist hinter ihm an. Angekommen. Ah, das war zu hoch gewesen. Hoch sogar. Ja, ist über ihn. Jetzt könnte ich wieder. Ist wieder Ey, zu hoch. willst du mich verarschen? Ah, das hab ich gesehen. Ja, ist wieder ein bisschen zu hoch, aber ist schon besser gewesen. Hast du mit E den roten Punkt genau auf seinem Kopf gehabt? Ja. Okay. Nee, in dem Fall nicht ganz. Ich probiere es nochmal. Ja, probier's noch. Ja, weil, so wie er jetzt ist, wäre gut. Aber der Ton kommt aber nicht dann, wenn ich ihn brauche. Das ist scheiße. Und wenn er bewegt, ist er ein bisschen grusig. Ja, musst auch lernen, geht schon. Jetzt. Nein! Ja, bewegt sich. Jetzt ist er hinter ihm. Ist zu hoch, Nein. hä? Ich ziele genau auf ihn. Aber jetzt habe ich durch den Zelt Du bist geschossen. zu weit weg, ich kann nicht auf ihn schießen. So. Mit der Pistole. Ja, du kannst ihn so holen. Ja. Müsstest einfach warten beim nächsten. Ja, versuch's, komm. Versuch's einfach. Du schaffst es schon. Scheiße. Jetzt ist gut. Ja, jetzt ist er down. Hey, ich bin promoted. Bist du auch befördert worden? Ja, in der 1000 XP, keine Ahnung. Ja, okay. Der bei der Hütte könnte ich killen und du kannst ja der killen. Ja. Und erwischt. Nice. Oh, mit dem Messer Something to sogar. collect from his Ah. corpse. Ich glaube, bis jetzt ist clear. Aber warum kann man den Lastwagen? Wow! Ah, ich habe den Dings geholt. Du wurdest befördert, ja. Ah. Hab gar nicht gemacht. Eliminate and search key officer. Also, okay, jetzt müssen wir irgendwelche Offiziere Okay, finden. hochrangige Offiziere nach was? Ah, okay. Ja, dann Ah, die kann man sind auch runter. Die sind gar noch nicht da. Ah, wir müssen weiter, okay. Ja, wir müssen Da ist noch deftig einer. weiter. Ja. Oh, aha, einen entdeckt. Ich glaube, die sind erst jetzt aufgeploppt. Schon? Laut Also kommt einer in unsere Richtung, oder Nein, was? nein, im Aha. Lastwagen. Ah, okay. Oder? Ja, easy. Ich hole mal den anderen. Aber das kann ich schwören, ich habe einen gesehen. Fuck. Ja, okay. Welcher andere der in der Hütte? Ja, Okay. Also ich laufe jetzt hier früh umeinander, gell? ja. Wow, was ist jetzt gewesen? Ah, ich habe Headshot. Ah, okay. Ist er allein gewesen? Ja. Ah, easy, das hätte ich ihn auch können. Ich habe gar nicht geschaut. Oh, das war jetzt der Tod gewesen. Ja, schon ein bisschen. Ah, du bist bei mir, okay. Ja. Ja, easy. Weißt du, Ja, siehst schau, jetzt, wir beim Truck ist so eine Markierung, so eine. Ja, das ist die, ja, die ich eh schon gesehen habe. Warte mal. Die habe ich gesetzt, ja. Ah, das ist. Ah, jetzt check ich. So, Ja, genau, du kannst ihn markieren, wenn. Siehst du? Hör über. Ja, das ist Jesus. Rechts Ist das schon der nächste? Warte mal. Ah, rechts von uns, ja, da oben. ist noch keiner. Ich laufe mal. Ich sehe auch niemanden. Ja, wir müssen über Hügel, das heisst, wir müssen durchs Camp durch. Okay. Ah, dort, ich sehe sie. Warte mal, sie markieren. Oh, ja, da ist auch einer ganz schnell gesehen. Weißt du, das ist im Fall ein Tipp, dass du den Wählerrad wechselst, wenn Dings schaust, das Fernglas. Für den Fall, dass man mal Also ich kann verklickst. immer Wellenrot nehmen oder Sniper eigentlich. Ja. Aber weißt du, dass du den Wählerrad wechselst, dann. Augen nicht und sag, wie sichtbar du bist. Aha, ja. Ah, okay, cool. Aha, das ist wie bei Hitman. Ah, Nein. dort ist noch einer. Siehst sie manchmal besser, manchmal weniger. Oh, ja. Zwei. Okay. Okay, das mit Shit, Markieren das ist hilft extrem. Ja, voll. Ich finde es sicher schade, dass es die ganze Zeit bleibt. Das wäre noch cool, wenn es ab und zu dann wie nach einer gewissen Zeit verschwindet, weißt Das wäre halt ein bisschen schwieriger dann. du. Aber ja. Aber die zwei könnten wir holen. Ah nein. Ja, wir haben keine Geräuschkulisse wieder, Genau, wir müssen es wir haben anders kein machen. Geräusch. Aber du, wir können Aber uns sie einfach, teilen sich. wir können uns einfach verschanzen und snipen, das können wir auch immer machen in diesem Game. Ja, Es ich ist eigentlich eh aber kein lieber Stealth-Game, gerne sondern. Ja, aber ja, lieber so Stealth-Modus jetzt probieren. Wo ich Ja, das aber es einen ist ja entdecke. eigentlich kein Stealth-Game. Also. Gut, wir können Ja, natürlich da wir hinten machen durch. eins draus. Easy. Easy. Also wir Ich können da würd hinten sagen. durch. Warte, kommen zu dir. Da können wir hinten rauf. Bist du dort, ja. Irgendwie viel lustiger, weißt du, ist auch Das stimmt schon, ja. viel trickiger, weißt du. Das stimmt, ja, weil sonst kannst du einfach mal schießen Ja, aber und mal umballern, versuchen ja. und dann. Aber Oh, es ja. geht nicht. Ja, scheiße, schieß drauf. Aber ja, Schiess genau. rum. Das stimmt. Das ist Schlussendlich recht. können wir immer noch fighten. Sollen wir mal Umgekehrt schauen, wo wird's der schwieriger. anschaut. Ja, wir müssen so ein bisschen. Warte, kann ich da ein bisschen mehr Ich sehen? schaue nach vorne, also von dem her ging's. Ja, der normale Mensch würde es sehen, weil er hat nicht so einen engen Blickwinkel. Aha, ja. Ja, okay, der hat Gut. uns jetzt schon lange gesehen. Wirst. Der andere bewegt sich in unsere Richtung. Ja, scheiße, der sieht ihn nachher wahrscheinlich. Ja. Oder checkt es das nicht auf der Schwierigkeitsstufe? Das ist normal gemacht, gell? Ja, Oh, das ist gefährlich. Das ist das jetzt ist mega verdammt gefährlich. geschissen, ja. Aber der checkt es glaub nicht. Wir warten jetzt, wenn es reagiert, sofort schießen. Ja. Ja. Nein! Das geht gar nicht. Sniper. Er hat nur seinen Kamerad gesehen. Schießen, schießen. Hanne, Gut. Hanne, Hanne. Okay, also für das nächste Mal müssen wir schauen, dass wir nicht gerade diese umbringen im Blickfeld vom Ja, anderen. das war echt gut. Ich geh mal runter. Oh, habe einen entdeckt. Eliminieren. Das ist da. Da. Ja, Hä? warte. Map. Markiert. Ah, dort hinten habe ich einen gesehen. Warte, wo ist er jetzt? Oder ist einer dort mit dem Scharfschützen? Er bewegt sich. Wer bewegt sich? Ja, das eine Ziel. Also wenn wir jetzt Scharfschützen jetzt kaputt machen oder wenn wir den Ah, ich habe gar nicht geschaut, was ist gestanden. Ich check's aber auch nicht. Also, wir müssen immer noch da die Offizier finden. Wenn wir in dem Fall durchsuchen. Nein, die, die Sternchen sind. Die, die Sternchen sind, müssen wir finden. Das heißt, der nächste ist der 150 Meter vor uns. Ah, also ich bin mal da Ja, also rechts von uns in dem Fall. Ah, du leuchtest. Ja. Aber Ich kann dort hinten ich weiss aber nicht wegen dem Nest da, Scharfschützennest. Aha, Ob jetzt wir irgendwo ein da oder nicht. Scharfschützennest. Ja, ist markiert. Aha, ah ja, shit, dann müssen wir das zuerst schauen. Ich bin praktisch schon dort. Okay. Ich schaue nur, dass mich keiner sieht. Oh, ah, einen entdeckt. Gehe schnell. Zwei habe ich entdeckt. Oder? Ist das? Ja, warte, ich komme. Läuft in Nein. meine Richtung. Oh, hast du mich erschrocken? Sorry, gell. Fuck. Also plötzlich so, buh. Ich hab jetzt gedacht, so einer in-game, weißt du, so am Pfeifen gerade in der Ja, Nähe. wer weiß. Also ich lauf mal weiter, Richtung Ja. Nest. Nest. Nestli. Ab ins Nest. Ah, hey. Okay, ich habe jetzt gutes Sichtfeld, aber ich kann keinen von denen killen. Die sehen sich gerade. Okay. Ja gut, ich komme mich auch und ich komme zweiten, oder? Trap here will cover me in case of a Die sneak laufen jetzt attack. weg. Also. Ja. Wo Ja. siehst du dich? Ich sehe sie gar nicht. Rechts, die sind markiert beide. Ah, die zwei meinst du? Oh, Aha. da ist einer! Ja, das meine ich, das ist ein Sniper-Nest. Soll ich ihn holen? Sieht mich jemand, wenn ich ihn hole? Ah, das sind Landminen. Der da oben? Nein, ich sehe eh niemand. Einfach Silent Sicher? Takedown. Achtung, warte mal schnell. Was tönt da? Warte, ich sehe dort noch einen. Ich markiere noch schnell. Kick or Oh, shoot ich small sehe mehrere. generators. Aha. Officers Dort habe ich ihn have gesehen. Ah, das ist der Officer dort. file. Da ist auch noch einer, schau. Ah ja. Soll ich ihn holen? Ja, da unten, da unten. Warte, da ist vis-à-vis ist noch einer. Drinnen. Aber das wird er Ja, nicht sehen. gut. Sicher. Mach, probier's. Weil da haben wir einen guten Sniperpunkt. Oh, er ist runtergefallen. Oh nein, scheiße. Das ist Ja, jetzt bravo. dumm gewesen. Ah, da unten ist auch noch einer. Sabotage. So, schau jetzt, Ah, da jetzt jetzt noch tönt's. mehr. Scheiße. Jetzt sollte es anfangen zu tönen im Fall, dann haben wir wieder Kulissen. Warte schnell, warte schnell. Shit, Das ist hure einer, viel. zwei. Ja. Jetzt gerade wieder ein paar markiert. Aber den Typ können wir töten. Keine. Oder haben wir Hallo. Kulissen? Ah ja, wir haben, ja. Sehr Ja, jetzt, schön. ja. Sehr schön. Willst du gerade wieder? Ja, ich tu grad einen. Der, Also der, nein, einer nein, unten. der tötet doch gerade der im Zelt drin. Keiner stört. Zelt? Ja, der müssen wir töten, in meinem Stall. Ja. Da stört keinen. Ist gut. Nein. Erwischt! Ich wollte fragen, ist gute Sicht von dort. Aber irgendjemand hat es gesehen da unten im Fall. Ja, gehen wir einfach weiter. Ah, dort ist auch noch einer, Mann. Hey, woher kommen die? Ey? Nur da unter uns auch. Oh, das war jetzt spät gewesen. Fuck. Scheiße, es war zu spät gewesen. Ich hab geschossen. Ich hab geschossen. Aber zu spät. Ja gut, in dem Fall. Nichts mit Stealth. Ich hab gedacht, das länger gar nicht schnell. War wohl nichts. Ja, dann müssen wir uns bewegen. Komm, dann bewegen wir uns und gehen in eine andere Position. Haben sie uns entdeckt? Ja, die haben uns entdeckt. Ja, komm weiter. Ja, komm. Fuck. Schuld, wenn nicht was. Geist. Oh, jetzt check ich. Jetzt sind wir nämlich von der Aktion weg. Ja, das meine ich, genau. Aha. Sie schauen jetzt voll auf falschen Ort, oder? Wenn wir uns Genau, jetzt jetzt bewegen, können dann wir sie sollte es überraschen. passen. Aber jetzt haben wir einfach unsere Kulisse wieder nicht. Wow. All clear, okay. Also wir können jetzt wieder zurück. Okay. Ah, jetzt laufen wir wieder normal. Ja. Ah. Unten dran ist gestanden, alles clear.